Ich zeige euch heute, wie ihr einen Krautsalat wie von Kentucky Fried Chicken ganz einfach selbst machen könnt. Der Salat ist vegan und eignet sich super zum Füllen von Fladenbrot oder als Beilage zum Grillen. Schneidet dafür einen halben Weißkohl in feine Streifen. Anschließend werden 2 Möhren geschält, fein geraspelt, zusammen mit dem Weißkohl in eine Schale gegeben. Jetzt noch eine rote Zwiebel in feine Streifen geschnitten, ebenfalls dazu gegeben. Aus Sojamilch und Weißweinessig wird eine vegane Buttermilch kreiert. Nun werden Ahornsirup, eine vegane Salatmayonnaise sowie eine Quarkalternative mit Salz und Pfeffer sowie Zitronensaft, noch mehr Weißweinessig, Paprikapulver, etwas Senf und der veganen Buttermilch verrührt. Das Ganze wird über den Salat gegossen, gut miteinander verrührt und über Nacht ziehen gelassen. Am nächsten Tag überschüssiges Wasser einfach abgießen und schon ist der Coleslaw fertig. Für mehr Salatrezepte macht das Plus weg.